beginning of something new. Don't ask me how or why. I'm so certain I love you. Succeed to climb the mountain, you have something to remember in your whole lifetime experience. That is why we say pain for temporary, but victory is for forever. Cold love, long enough to know that I'm nothing without you. Without your love, it seems meaningless. Morgen. Na, fit? Bin bereit für die Tour. Ja. Moin. Moin. Seid ihr fit? Guten Morgen. Ja, natürlich. Große Vorfreude. Ja? Nein, ich hatte drei. Ich hab Bock. Endlich geht's los. Go, oder Faust. Wir sind jetzt fertig mit dem Frühstücken. Haben gerade das letzte Wasser aus Flaschen bekommen. Den Rest gibt's abgekocht. Und jetzt fahren wir zum Mahame Gate. Werden uns da einschreiben. Das dauert bestimmt 2 Stunden oder so. Aber dann geht's endlich los. Letzte Vorbereitung. Let's losgehen. I'm focused. I've been watching for the omens. I've been listening to everything you said. It's been running through my head, locked and loaded. I got the feeling that you know it. Wir checken jetzt ein, da vorne, damit wir am Berg nicht verloren gehen. So, gucken. Ein bisschen schonend ist immer, sag ich, aber wir geben unser Bestes. Nee, ich kann jetzt nichts sagen, ich bin so aufgeregt. So, wir haben jetzt endlich alles gepackt und packen lassen. Jetzt geht's endlich los. Ich hoffe, wir beide sind top vorbereitet. Aber wir packen das. I've been waiting for this moment, the final battle of the chosen. See, I'm never. Ich wurde gerade angefallen von einer riesengroßen Zecke. Und die haben jetzt. Aber das ist ab. Ich denke. Was ist denn hier los? Wir haben es geschafft. Jumping on the train,
spitting up Motto ist hochgehen, tief schaffen, sie sind jetzt es hat geregnet, in Strömen. Die erste Nacht war kurz, anstrengend. Ich fand es viel zu warm, mein Zeltnachbar hat gefroren wie ein Schneider, aber jetzt nach dem gestrigen Regentag im Regenwald, heute strahlend blauer Himmel und gleich geht's los. Chaka. Guten Morgen zusammen. Na, die Nacht war kurz, es war kühl, aber wir sind glaube ich alle ganz gut drauf. Man hat es gehört, ab in der Früh um 5 ist fleißig geredet worden, also alle waren wach, insofern es wird ein guter Tag werden. Also, doch, wir haben eigentlich ganz gut geschlafen, aber also so um 4 bin ich wach geworden, hat es leicht angefangen zu regnen, dementsprechend sind die Zelte auch so ein bisschen klamm, eklig, aber sonst ganz gut. Ich bin zuversichtlich, dass wir die nächsten 600 Höhenmeter gut machen. Mambo VIP! Klasse. Das ist der Grund, warum wir hier sind. Das belohnt für viele Qualen. Wie ist es? Ja, bisschen Kopfschmerzen, bisschen müde Glieder, aber wir haben es geschafft und sind jetzt hier. Wir können nichts sehen, aber in meiner Vorstellung sieht es wunderbar aus. System machen. Komm her, fangen wir mit dir an. Was ist denn das für eine Soße? Wir geben das hier rum. Hackfleischsoße? Ja. Aber kann man das bedenkenlos essen? Rindfleisch. Ja klar. Okay. Du musst sagen, bitte, du magst. Alles, I could be cool, man, I could fool, but never forgotten. Creeping in the dark, waiting for you. You won't like what you see. Yeah, I feel like a monster. And I'm just here to haunt you. I've become your nightmare, slipping in your dreams. I'm the definition of the worst kind of mean. Yeah, I feel like a- you can hold me back. Guten Morgen. Wir finden es ja jetzt nicht mehr so geil, tatsächlich. Nee? Nee, die Warum? Taschen fucken uns ab. Die Lea ist krank, hat mich angepustet diese Nacht, aber wir freuen uns trotzdem sehr auf diesen Tag und besonders auf morgen. So, Tag 3 geschafft. Oder nee, Tag 3 steht bevor. Heute 700 hoch, 600 runter, glaube ich. Irgendwie sowas, ist auch egal, wird anstrengend heute, anstrengender als die Tage vorher. Die fand ich schon anstrengend. Ja, aber ist cool, wenn du mal kurz darüber schweifst, da sieh mal den Kili. Das lohnt sich. Auf jeden Fall, dafür machen wir es. Da wollen wir hin und da kommen wir hin. Aber was wir machen, ne? Kann man nichts gegen machen. Die sagen, das ist normal hier oben. Total gut. Aber das ist dieser, ich bin in der Form meines Lebens. Wunderbar.
wunderbar. Endlich 4-4 mittlerweile. Ein bisschen ein, zwei Züge Sauerstoff wegpumpen. Rot. Das heißt, sie nimmt auf. Wenn ich jetzt wieder drauf drücke. Too much on the line, too much to give in. If you think it's over, then let's start it again. The planets align, the stars burn bright, the sun goes down, we keep going on that. Bester Tag heute bisher. Gestern war echt hart. Jetzt sind wir, Breakfast Wall haben wir hinter uns, sind jetzt schön so hügelig gegangen. Und jetzt haben wir noch die kleine Lunch Wall vor uns, wo wir oben am Mittagscamp sind. Geht jetzt nochmal hoch. Sieht vielleicht nicht so schlimm aus, aber bei der dünnen Luft ist es echt anstrengend. Aber wir schaffen es. Yeah, I want everything and nothing at all. Cause I want everything and nothing, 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 nothing at all. I don't want nothing at all. Unless I can have it all. Jetzt ist Urlaub, jetzt ist Braunwerden angesagt. Nach dem Tag gestern, der sehr wenig Endorphine zugelassen hat, weil wir einfach, glaube ich, von der gesamten Tour so fertig waren. Es ist jetzt so, dass jeder realisiert, was wir geleistet haben.
die Freude kommt raus. Alle freuen sich denn dann jetzt tatsächlich auf die Lodge, auf die Dusche. Gemeinsam Pool. Vielleicht auf dem Pool, gemeinsam nochmal zusammensitzen, feiern. Bierchen. Und, Bierchen, Wein, wirklich Zigarre. Die letzten Tage nochmal so ein bisschen richtig. Revue passieren lassen. Es war eine geile Tour. Das war eine Megatour. Ja. Ich würde sie aber jetzt nicht nochmal machen, so schnell wieder. Nee, oder? Left to go, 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 go. Did not want my sadness to ever show. Here the time goes on without us, like we were just some specks of stardust. Now my heart makes me so happy. I feel no one can see. Everybody just look up. Zimmerservice. Wie fühlt es sich an? Frisch geduscht, die Haare am Föhn, kaputt, aber ansonsten großartig. Sehr gut. Wie fühlt es sich an, geduscht zu sein? Hammer. Alter, ich habe mich noch nie so in meinem ganzen Leben darauf gefreut. Hammer. Ich fühle mich wie neugeboren gerade. Wie geht's dir? Ja, ganz gut. In Umständen gut, eigentlich ganz gut und ordentlich gekühlt gestern. Habe eine gute Nacht gehabt. Gute Dusche und also alles, was wir nicht hatten. Genau. Und jetzt stehen die ganzen Stinker hier um mich herum. Ja, komm rein. Der Vogel ist halt hier. Morgen. Der Rock'n'Roll-Star, guten Morgen. Guten Morgen. So, heute ist unser letzter Tag in Afrika. Wir besuchen gleich noch die Schule und danach geht's nochmal in die Stadt und dann gibt's ein leckeres Abendessen. Bevor wir endlich nach Hause gehen, nochmal 11 Stunden im Flieger sitzen. Give up. That's very important.
Tja, die Reise ist zu Ende. Schade. Der Bart ist ab. Schade. Auch der Bart ist ab. Genau. Ja, schneller umgegangen als gedacht. Tatsächlich alle wieder heil vom Berg, alle heil gesund zurück. War ein tolles Abenteuer. Heute haben wir noch eine Schule besichtigt, auch das ganz speziell. Mehr Panik als auf dem Berg gehabt, dass der Bus umfällt tatsächlich. Aber auch das haben wir überlebt. Ja, wir haben viele Situationen gemeinsam gemeistert. Und bei der Gelegenheit möchte ich jetzt sowohl in Farbe, Bild und Ton auch mal die Möglichkeit nutzen, dir, lieber Nikolai, danke zu sagen. Von ganzem Herzen, dass ich dabei sein durfte. Es ist mir eine große Ehre. Dankeschön. Ich möchte, und das müssen wir auch festhalten, deiner Familie und deinen beiden Brüdern dafür danken, für diese Möglichkeit, dass ich hier dabei sein durfte. Ich habe meiner Familie schon ganz, ganz viel geschrieben, dass das ein wahnsinniges Erlebnis war, emotionaler Art auch. Das kann man, wenn man nicht dabei war und wenn man nicht dieses Land hier und jetzt erlebt hat, kaum in Worte fassen. Aber dennoch, ich glaube und ich hoffe, das spiegelt meinen Gesichtsausdruck wieder. Vielen, vielen, vielen Dank dafür. Mehr bleibt nicht zu sagen. Alles Liebe euch. Ciao. I pray to the Lord that all these things be restored. The lion's den that we've been living in would be no more, no more. We will stay.